Just for you and me I just wanna be Wie soll dieser Kleister Evie zurückverwandeln? Mehr Jungfrauen vom Nordschwarm kennen die besten Zauber Was ist das? Es kann losgehen Zack, mach irgendwas Schließ deine Augen Was war das? Stopp, du machst es schlimmer Was passiert denn jetzt mit Evie? Wir machen sie wieder normal Wieso kann Zack es blockieren? Sollen wir sie zurückverwandeln oder nicht? Hier stimmt irgendwas nicht Was immer ihr da macht, hört auf Du willst doch deine Freundin wieder zurück Im Moment vergrabt sie nur unter einem Berg von pinkem Schleim Hört damit auf und zwar sofort Dieser Zauber muss zu Ende gebracht werden Hört zu Es funktioniert nicht Evie ist im Kühlraum gefangen Und jeden Moment könnte jemand rein spazieren Und ihren Fischschwanz sehen Irritiert euch das nicht? Ist mir jetzt egal was du sagst Sie braucht mich Ich hab ihr versprochen Cam, geh auf den Weg Mach schon Was ist dein Problem? Vielleicht hat er recht Wir lassen uns noch nichts von einem Landmenschen sagen Lass sie rein Sie klemmt, hilf mir Lass sie rein Lass sie rein Lass sie rein I just wanna be swimming in this scene I can't stress you in me forever, ever, ever